Willkommen und Abschied Es schlug mein Herz geschwind zu Pferde, Es war getan, fast eh gedacht. Der Abend wiegte schon die Erde, Und an den Bergen hing die Nacht. Schon stand im Nebelkleid die Eiche, Ein aufgetürmter Riese da, Wo Finsternis aus dem Gesträuche Mit hundert schwarzen Augen sah. Der Mond von einem Wolkenhügel Sah kläglich aus dem Duft hervor, Die Winde schwangen leise Flügel, Umsausten schauerlich mein Ohr. Die Nacht schuf tausend Ungeheuer, Doch frisch und fröhlich war mein Mut, In meinen Adern welches Feuer, In meinem Herzen welche Glut! Dich sah ich, und die milde Freude Floß von dem süßen Blick auf mich, Ganz war mein Herz an deiner Seite, Und jeder Atemzug für dich. Ein rosenfarbendes Frühlingswetter Umgab das liebliche Gesicht, Und Zärtlichkeit für mich, ihr Götter, Ich hofft es, ich verdient es nicht. Doch ach, schon mit der Morgensonne Verengt der Abschied mir das Herz, In deinen Küssen welche Wonne, In deinem Auge welcher Schmerz! Ich ging, du standst und saßt zur Erde, Und saßt mir nach mit nassem Blick. Und doch, welch Glück geliebt zu werden, Und lieben Götter, welch ein Glück!